Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen. Heute seht ihr den zweiten Teil von unserem Grömitz-Urlaub. An einem wunderschönen Tag haben wir uns natürlich auch mal einen Strandkorb genommen und die Füße ins Wasser gehalten. Ein herrlicher Blick auf den Strandbereich und im Hintergrund sieht man sogar das Riesenrad. Ja, das machte richtig Spaß, hier durchs Wasser zu laufen, trotz der nur 11 Grad Wassertemperatur. Noch einmal der Blick auf den Strandbereich und dann ging es auf zum Yachthafen. Hier sieht man das Strandhotel und ganz im Hintergrund ist der Yachthafen schon zu erkennen. Hier sieht man nochmal die 3 Schlafstrandkörbe, die kosten zwischen 70 und 100 Euro pro Tag. Hier sind wir nun am Yachthafen angekommen. Spielplätze für die Kleinen und Yachten für die Großen. Hier ist wirklich alles dabei. Ich sehe mir die Yachten immer wieder gerne und mit Freude an. Vor allem, wenn man einen Bootsführerschein hat, hat man da nochmal einen ganz anderen Bezug. Ein wirklich ganz interessantes Haus von der Segelschule. Es geht wieder zurück, aber ihr werdet den Yachthafen auf jeden Fall noch von oben zu sehen bekommen. Auch an der Promenade gibt es immer wieder Spielplätze. Wir fahren zurück zu unserer Unterkunft, die befindet sich in Suchsdorf, wo wir schon seit vielen, vielen Jahren auf einem Ferienhof wohnen.
Am nächsten Morgen um 6 Uhr war ich mit meiner Drohne wieder am Grömitzer Strand. Die rechte Seite hatten wir ja schon im ersten Teil gesehen. Jetzt wollte ich einmal die linke Seite entlang fliegen, und zwar bis zum Yachthafen. Hier ist das Zentrum und die Seebrücke gut zu sehen, die wir uns nachher natürlich nochmal komplett anschauen. Genau mittig zu sehen die Grömitzer Welle. Hier sieht man das Strandhotel einmal von oben. Und dann bin ich auch schon fast am Yachthafen angekommen. Ist doch super, so einen Yachthafen mal von oben zu sehen. Das sieht gleich ganz anders aus.
Es geht auch dann wieder zurück und ich werde dann nochmal zu dem neu gestalteten Teil von der Seebrücke fliegen, damit wir uns das auch einmal von oben anschauen können. Na, ich würde sagen, die Gestaltung ist doch super gelungen. Eine Aufwertung der Seebrücke, super. Dann ging es wieder zurück zum Start- und Landeplatz. Ich bin dann aber noch weiter mit dem Fahrrad gefahren Richtung Lenster Strand, denn ich wollte euch auch gerne die Kletterparkanlage einmal zeigen. Hier gibt es nicht nur die große Kletterparkanlage, die ihr gleich näher sehen werdet, sondern auch einen Minigolfplatz, eine Rutschbahn und ein paar andere Spielgeräte und ganz nah dabei ein großer Campingplatz. Und damit geht auch der zweite Teil von unserem Grömitz-Urlaub zu Ende. Ich hoffe, ihr habt viele Informationen bekommen. Es hat euch Spaß gemacht. Lasst gerne einen Kommentar da, einen Daumen hoch, ich würde mich sehr darüber freuen. Hier noch ein paar schöne Fotos von dem Video und ich verabschiede mich. Wünsche euch alles Gute, bleibt gesund und bis zum nächsten Video.